Wörter und Sätze mit TR. Tragen. Tragen erträgt getragen. Kannst du das bitte tragen? Du trägst die Verantwortung. Der Träger trägt den Tresen zur Treppe. Treffen. Treffen traf getroffen. Wann habt ihr euch getroffen? Ich treffe ihn erst morgen. Das Treffen war gut. Träumen. Träumen der Traum verträumt. Ich habe schön geträumt. Im Traum trafen die Truppen auf eine Treppe. Die Träume treten oft auf. Trinken. Trinken, das Getränk, trank, getrunken. Ich trinke gerne am Tresen ein Getränk. Trinkst du zum Trost ein Getränk mit mir? Die Truppe hat alles ausgetrunken. Treiben. Treiben. Sport treiben, getrieben, übertreiben. Treibst du viel Sport? Was hast du so getrieben? Übertreiben. Übertreib nicht. Trennen. Trennen. Getrennt. Die Trennung. Sie haben sich getrennt. Sei nicht traurig wegen der Trennung. Mit einem Trick kannst du das trennen. Trinken. Was hörst du? Träumen. Räumen. Räumen. Tragen. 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 Traum-Raum-Raum. Trügen-Lügen-Trügen. Wenn du mehr Übungen zur Phonetik brauchst, dann klick hier auf den Link in der Beschreibung. Wenn du mehr Übungen zur Phonetik brauchst, dann klick hier auf den Link in der Beschreibung, dann klick hier auf den Link in der Beschreibung, dann klick hier auf den Link in der Beschreibung.